Hallihallo und herzlich willkommen zurück bei eurem Schweizer zu der nächsten Folge Hollow Knight. Ja, wir sind immer noch am gleichen Örtchen stecken geblieben, und zwar in der Grünwege. Und mit dem nächsten Weg, den ich vorgehe, würde gerade unter uns liegen. Und zwar dort, wo so die drei komischen Säulen rausschauen auf der Karte. Dort würde ich jetzt eigentlich gerne mal schnüpperle. Und mal schauen, ob uns dort etwas. Nein, dann wieder so einer. Aber da würde es drei riesen Berge voller Taler geben. Da hat sogar zwei davon, oh mein Gott. Die Frage ist jetzt, ob ich es schaffe, die abzubauen, bevor die mich da verwünschen. Ah! Versuchen wir das mal einfach so irgendwie, dass die da. Ah! Oh mein Gott! Ich glaube, am besten, wir hauen jetzt einfach ganz kurz mal schnell ab. Jetzt versuche ich, die irgendwie zu überlisten, dass ich da kann meine Berge von Taler kann einsammeln, ohne dass ich muss gegen die kämpfen muss, weil gegen zwei gleichzeitig dunkt mich schon ein bisschen schwieriger. So, ich glaube, das haben wir gut anbekommen. Aber jetzt ist die Frage, der andere Weg müsste ja eigentlich irgendwie links da durch sein. Von da oben kommen wir. Nein, wir müssen viel weiter runter. Da oben wäre es nicht, das heisst, wir müssen uns da rechts den Weg abwärts kämpfen. So, das sieht. Ah! Ich bin gerade momentan nur von so grossen Viechern verfolgt da die ganze Zeit. Das gibt's ja gar nicht. Oh, jetzt rennt er gerade davon. Hat er gerade gemerkt, jetzt oder gar nie. Da haben wir irgendein Schild, das uns etwas anzeigt. Die Frage ist jetzt, ob wir lieber so Stimmen mal entlang gehen, dass wir sehen, was. Ich glaube, das könnte sogar wieder so eine U-Bahn bedeuten. Also so ein Hirschkäferweg. Bin mir jetzt ziemlich unsicher, aber wir schauen uns das Ganze mal ganz kurz an. Jawohl! Nice, nehmen wir da nämlich gerade wieder ein gemütliches Bänkchen, wo wir unser Leben auffüllen können. Und da können wir wieder betrachten. Ein Automat mit dem Symbol eines Hirschkäfers. Geo einwerfen, 140. Wir haben ja genug Führung. Würde ich sagen, schalten wir das ganz kurz frei. Und jetzt würde ich mir natürlich die Frage stellen, ob wir ganz kurz versuchen, an die Oberfläche zurückkehren. So, reisen. Ob wir einmal ganz kurz auf Mistmund zurückkehren. Komm, wir reisen zurück auf Mistmund und gehen schauen im Kartenladen, ob wir dort so eine praktische Feder kaufen können, die uns den Weg einzeichnet. Damit wir nicht immer so im Leeren unterwegs sind auf der Karte. So, willkommen zurück in Mistmund. Gross verändert wird sich da wahrscheinlich nichts haben, außer dass wir jetzt da. Ah doch! Den kennen wir doch! Ja, Sally! Du dort, warum schleichst du in den Schatten herum? Ja, ganz recht. Du hast schon richtig gesehen, ich bin Zote der Mächtige. Ja genau, Zote der Mächtige ist es. Ein Ritter von großem Ruhm erzittert vor mir. Während du dich in deinem armseligen kleinen Dorf versteckt hattest, bin ich in die Tiefen hinabgestiegen und habe eine gewaltige Bestie erlegt. Sie hat scharfe Reißzähne und kleinerlei Manieren. Ja genau, hoch lebe ich, aber ich habe keine Zeit für deine Bewunderung. Ich muss mich ausruhen und für meinen nächsten Abstieg vorbereiten. Okay, jetzt verkauft er unsere Geschichte als seine Geschichte. Wir haben ihn ja die letzte Folge gerettet von dem komischen riesen Viech mit den riesen Fangzähnen, der geflogen ist. Und jetzt behauptet er, er hätte das erledigt. Das ist natürlich ziemlich speziell. Feder, die hier wirst du brauchen, wenn du eine Karte mit neuen Gegenden versehen möchtest, die du erkundest. Sie ist unerlässlich für jeden, der Kartografie ernst nimmt. Okay, alles klar, ich würde einmal genau sagen, die Federn würden wir brauchen, damit nämlich die Stellen, die wir trotzdem erkundet haben, sich frei machen. So, jetzt ist aber eher die Frage, ob wir da uns noch etwas anderes leisten wollen. Das ist die Hirschkäfernadel. Ja, ich würde sagen, wir lassen das jetzt mal. Gut, Kokonadel bringt das nicht so viel, das wäre das, was uns extra Leben anzeigt. Außer die Banknadel, die würde mich natürlich noch ein bisschen interessieren. Ich würde sagen, ich kaufe mir uns mal. Wir haben wirklich gut Goldvorrat. Gerade momentan zur Zeit. Das kann sich aber jede Sekunde wieder schnell ändern. Dann würde ich sagen, machen wir uns zurück zu unserem Hirschkäfer und erkunden weiter die liebe Grünwege. Ah, du bist schon da. Da muss ich gar nicht weiter. Sally, wir würden gerne nochmal zurück zu den grünen Wege. Und da reiten wir ihn fort. Nice. So, dann sind wir mal wieder in den grünen Wegen angekommen. Es ist eher die Frage, ob wir uns direkt wollen, mal versuchen, jetzt sehen wir hier auch ein Bänkchen eingezeichnet. Und all die Stellen, wo wir jetzt sollten, im Dunkeln durchgelaufen sind, sollten jetzt im Nachhinein eingezeichnet werden. Wenn ich mich da nicht so ganz täusche. Die Frage ist jetzt, ob wir uns gerade direkt einmal diesen drei Säulen dort oben nähern. Es könnte aber natürlich auch möglich sein, dass dort wieder ein grösserer Bosskampf auf uns wartet. Und ob ich dem schon gewachsen bin, yeah. Wir müssen das herausfinden und sonst müssen wir halt weiterkommen, um zu schauen, dass wir ein bisschen stärker werden. Okay. Okay. Da unten wartet sie schon wieder. Und irgendein Hollow Knight, der irgendetwas in der Brust drin hat, wo sie, wie es aussieht, vernichtet hat. Gehen wir mal auf sie zu, schauen wir an, was da passiert. Komm nicht näher, Geist! Ich habe dich gesehen, als du mich im Getrümpf verfolgt hast. Dieses alte Königreich, etwas Schreckliches erwacht. Ich kann es förmlich riechen. Ich weiß, was du bist. Ich weiß, was du zu tun versuchst. Das kann ich nicht zulassen. Okay. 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 Sie will sich gegen uns anlegen. Das können wir ja so leicht nicht zulassen. Ui, okay. Ich würde sagen. Wow, die ist einiges heftiger, als ich erwartet habe. Ui, was kommt jetzt? Nein, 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 nein. Nein! Also die Milady ist mir gerade einiges zu heftig gewesen. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Karte aktualisiert. Ja, jetzt sehen wir auch, die Karte ist jetzt einiges schöner als vorher schon. Jetzt aktualisiert es natürlich jeden Weg, wo wir schon durchgegangen sind, so können wir auch wieder besser den Weg folgen. Jetzt sind wir gestorben, bedeutungsweise, wir haben jetzt all unsere Taler verloren, wie ein Teil von unserer Seele. Das sehen wir jetzt auch oben links, sie ist so schwärzlich angeschlagen, also ein Teil von ihr fehlt. Und da wartet sie ja schon. Aber wir kommen die nicht einfach so zurück über, sondern wir müssen ihr zwei, dreimal eins auf den Sack geben. Und so bekommen wir alle unsere Taler und unser Leben wieder zurück über. Die Frage ist jetzt, wenn wir es direkt nochmal probieren gegen sie, aber sie kommt mir ein bisschen schwierig vor. Oder erkunden wir weiter die grünen Wege und schauen, ob wir dort vielleicht noch ein zusätzliches Leben oder sonst irgendetwas in dieser Art finden. Weil ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe keine Ahnung, was sie jetzt gerade für Attacken gemacht hat. Also blöd gesagt, ich müsste mich da wahrscheinlich drei, vier Mal. Oh, was ist los? Hä? Ja, fahr ab da. So. Ich würde sagen, wir kommen sonst mal weiter die grünen Wege. Und schauen, ob wir da noch irgendetwas Spezielles finden. Da hinten würde ein Raupen warten und da in dem Fall wieder so einen grösseren Gegner. Ah, der kann mich bis da spucken. Ich fühle mich gerade momentan ein bisschen verarscht. Ich habe das Gefühl, ich bin vielleicht gerade nicht so fit, wie ich müsste sein. Ich würde sagen, ich setze mich nochmal ganz kurz aufs Bänkchen ab, bevor wir da nochmal ins Gras beißen. Um unser Leben wieder komplett aufzustellen. Oh Mann, die hat mir jetzt gerade all meine Nerven geklaut. Nice. So, dann haben wir da wieder unser Leben aufgefüllt. Die ist aber schon ziemlich heftig. Die hat mich auch angekumpelt, die hat eine Nadel für gespickt. Ja, yeah. Komm, wir versuchen jetzt zuerst mal die Raupen freizukämpfen. Vielleicht spiele ich mich in dieser Zeit ein bisschen warm. Nice, okay. Gut, nice nicht so ganz. Ich habe ja noch einen Schaden bekommen. Das ist aber eher die Frage, wo ist jetzt der gewesen? Der war irgendwo da gewesen. Jetzt komme ich da gar nicht mehr durch, weil ich da den Weg nicht freigeschlagen habe. Oh Mann! Bedeutungsweise, ich muss da einmal komplett nochmal darum tun, dass ich überhaupt dort ankomme. Würde ich aber eher sagen, wir versuchen lieber den ganzen Weg. Entweder gehen wir jetzt unten durch oder oben durch mal ganz kurz. Was mich auch noch würde interessieren, ist, was so zuunterst eigentlich wäre. Okay. Betrachten. Der höhere Geist träumt eines von Blättern und schuf so diese Höhlen. In jedem Busch und in jeder Rank offenbart sich uns der Geist uns. Ist das alles gewesen? Okay, ja, da erzählt er gerade nochmal das Gleiche. Das interessiert uns nicht wirklich. Uns interessiert nur, dass ich jetzt gerade tierisch auf den Keks bekommen habe. Okay, irgendwie bin ich wirklich nicht mehr so in Spielform. Ich würde sagen, dich ignorieren wir jetzt einmal knallhart. Ah, da höre ich kleines Viechli, das nehme ich gern. Mit dir nehme ich es gerne auf, dass wir uns mal ganz kurz wieder aufheilen können. Ah, ich weiss, woran das Problem liegt. Kurzen Moment bitte. So, und da bin ich schon wieder zurück. Weil mir ist ganz ein kleiner Fehler passiert, wenn ich das mal ehrlich sagen. Mir ist gar nicht aufgefallen, dass ich meine Brille nicht anhabe. Und ich habe nämlich alles schon ein bisschen verschwommen gesehen und habe mich schon die ganze Zeit gefragt, hey, warum ist jetzt das? Was ist jetzt los die ganze Zeit? Und wie es aussieht, hätte ich einfach mal meine Brille anziehen, dass ich einfach ein bisschen besser etwas sehe. Jetzt schauen wir mal, ob das so besser kommt, wenn ich meine Brille anhabe. Da drauf können wir nicht gumpen, da kann man auch nicht hinterher laufen. Nein. Alles klar. Jetzt schauen wir uns das mal ganz nochmal an, während ich meine Brille anhabe. Wenn mir ist einfach jetzt wirklich die ganze Zeit gedacht, so, hey, es ist so komisch, das Bild, ich sehe es nicht richtig und alles drum und dran. Darum habe ich jetzt gedacht, jetzt ziehe ich mal ganz kurz meine Brille an, dann sollte das vielleicht ein bisschen besser kommen. So. Dort links durch kommen wir, Moment, rechts durch kommen wir nicht. Wir müssen uns fast dieser komischen Frau stellen oder einen komplett anderen Ort aufsuchen. Und ich es wirklich mal einmal komplett abwehrt. Aber ganz ehrlich, ich würde jetzt eigentlich gerne nochmal gegen den Ritter versuchen zu kämpfen, wo wir da vorher gekämpft haben. Aber die Frage ist jetzt nur, wo der genau gewesen wäre. Wenn ich mich nicht täusche. Jawohl, genau da sind wir dann gewesen. Gut, vielleicht hat es doch nicht an meiner Brille gelegen. Hä, wieso kann der da über Kanten reinschlagen? Was ist denn das eigentlich für ein Hure Habaste. Und der spuckt eben auch die ganze Zeit so viel, das nervt mich natürlich extrem. So, füllen wir nochmal schon das Leben auf. Und noch einmal. Der reagiert eben auch so komisch anders als der, wo ich gegen dich letztes Mal gekämpft habe. Nice, wir haben es geschafft. Okay, alles klar. Ein paar Versuche haben wir doch noch gebraucht, aber wir haben es an dieser Stelle noch angebracht. Bedeutungsweise, wir können das Raubli befreien. Yeah, Wuppe! So. Wenigstens etwas, was wir noch angebracht haben. Weil ich persönlich würde mich jetzt doch noch, bevor wir gegen die Frau versuchen zu kämpfen, dass wir doch mal den Weg unten durch versuchen zu erkunden. Ja, hoi, komm. Mit dir nehme ich es gerne auf. So, dann würden wir da nochmal abwärts gehen, nämlich. Gehen wir nochmal ganz kurz zum Bänkchen, führen unser Leben auf und dann versuchen wir uns nochmal ganz kurz den Weg zuunterst unten durch zu kämpfen. Wir sehen jetzt gerade, was ich meine. So, dann pumpen wir da einfach komplett mal alles nochmal abwärts. Nice. So, der explodiert jetzt unten gerade nochmal. Gaswolke schon fast bis da raufgekommen. Oh! Ah, jetzt habe ich gedacht, ich kann noch ganz. Okidok, so funktioniert das doch ziemlich gut. Also, jetzt haben wir auch schon mal unseren ersten Tod gerade noch erlebt, hier in Hollow Knight. Das ist natürlich auch ziemlich speziell. So, noch Hebel umschalten. Ah, da ist auch wieder ein Viech vom Boden raufgekommen. Ich sehe die gar nicht, die verstecken sich so wie ein Buschkind. Ah! So. Die Wälder sind mir recht nicht gesonnen. So. Da befinden wir uns jetzt nämlich da unten und da würde es mich jetzt interessieren, nach links gehen. Weil das hat uns ja von Anfang an mal angezeigt. Und mich wundert es halt, ob da noch. Ich verarsche mich gerade momentan komplett selber. Kann man da zwischendurch laufen? Ah ja, voll. Ja, dass ich mich da wieder. Ich würde jetzt da eigentlich gerne links durch. Bei so einer Erkundungstour von mir aus könnten wir in jede Richtung hineingehen. Okay. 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 Aber da kommen wir nicht weiter, hä? Nicht wirklich. Also der Weg führt uns ins Leere. Ja, das spielt jetzt mir gar keine Rolle. Ich bin sowieso froh, dass ich gerade wieder am Anfang gelandet bin. Jetzt habe ich eigentlich erwartet, dass wir dort vielleicht ein bisschen weiterkommen, aber es sieht nicht danach aus. Ich habe irgendwie das Gefühl, da taucht wieder so. Hallo, was bist denn du? Betrachten! Von Moos und Blätter kommt unser Leben. Solange sie am Weg wachsen, werden wir niemals welken. Das war alles gewesen. Okay. Nice, okay. Ich habe jetzt eigentlich ein bisschen mehr gehofft, aber in dem Fall einfach ein kleiner Satz, was mit den Blumen los ist. So, sind wir denn da unten? Sind wir nämlich auch noch nicht durchgegangen. Es ist eben eher die Frage, ob wir wirklich mal noch ein bisschen mehr erkunden und hoffen, dass wir noch vielleicht irgendetwas finden, wo uns unterstützen können im Kampf gegen die liebe Frau. Frage. Ja, wenn, gehen wir jetzt da noch mal einmal links durch. Und von dort links haben wir ja rechts noch einen Gang frei, den wir könnten anschauen könnten. Dort unten komme ich ja nicht an momentan. So, aber die Karte, muss ich sagen, sieht schon einiges schöner aus, da bin ich ziemlich zufrieden damit. So können wir uns wirklich auch weiter, besser die Wege angüchseln. Ja. So. Ist mir gerade zu blöd gewesen, gegen den zu kämpfen, dann schiessen wir doch am liebsten einfach ab. So, wo befinden wir uns jetzt? Da. Nicht zu hoch pumpen. Okay. Sehr speziell da. Nein, da drüber komme ich nicht. Versuchen wir uns in dem Fall zuerst hier unten durch. Und da kommen wir momentan auch nicht weiter, aber dort blinkt noch irgendetwas sehr speziell. Ich sage, ich versuche da oben durch jetzt nochmal durchzukumpen. Es kann nämlich gut sein, dass ich da einfach ein bisschen zu dumm gehandelt habe. Aber es müsste ja eigentlich möglich sein. Nein! Okay. Nochmal auf ein neues. Nochmal auf ein neues. Nein, wir schaffen das wirklich, glaub ich, nicht. Ja. Dann machen wir uns in dem Fall nochmal auf den Weg zurück, aber jetzt wissen wir wenigstens, dass es dort ein Hindernis erwartet. So, gegen die Kleinen kann ich es langsam schon ziemlich gut aufnehmen. So, dann haben wir ganz oben nochmal einen Weg, den wir noch nicht erkundet haben. So, jetzt müssen wir mal schnell schauen. Ah, ich hab grad gemeint, er ist mitgestorben. Ei, ei. So, dann müssen wir aber noch weiter rauf. Ah nein! Zuerst fülle ich mir mal noch mein Leben auf. Ja, dass wir da jämmerlich noch ins Gras beißen müssten. Jetzt sind wir schon einmal gestorben, die Folge. Das sollte eigentlich schon mal lange. So, genau. Dann einmal da rauf. Und da müssten wir eigentlich genau rechts durch können. Und da vorne ist jetzt ein Weg nach rechts haben, wo wir noch nicht erkundet haben. Schauen wir uns das Ganze mal ganz kurz an. Okay. Nice, das hat gut funktioniert. Okay, es sieht danach aus, als wäre es einfach ein Zwischenweg zwischen diesen zwei. Ja, es sieht einfach aus, als wäre das irgendein Zwischenweg gewesen. In dem Fall auch nicht allzu wichtig für uns. Das bedeutet, es fehlt uns jetzt noch ein einziger Weg, den wir müssen erkunden müssen. Und danach müssten wir versuchen, 1000-mal sterben und versuchen, die andere Hollow Knight zu besiegen. Den anderen Hollow Knight zu besiegen. So, ne? Ui! Gerade ein riesen Viech noch hinten nachgekommen. Haben wir Glück gehabt, sind wir so schnell durchgegangen. Nice. Gut. Okay, doch. Das hat gut funktioniert bis jetzt. Jetzt sind wir momentan da. Okay, alles klar. Und soweit ich das verstanden habe, muss ich mich da jetzt einmal komplett hochkämpfen, dass ich da. Oh, ich gehe da ja die Stegen runter. Mann! So. Okidok. So, wo befinden wir uns jetzt? Genau, jetzt sind wir wieder eigentlich fast schon zurückgegangen. Dass du genau in dem Moment musst schiessen, während ich da am umeinander bin. So, Leute, jetzt gibt es nämlich noch einen einzigen Weg dort oben rechts, wo wir können entlang gehen. Den haben wir noch nicht erkundet. Das sehen wir dann, sobald wir auf einem Bänkchen sitzen, tun wir alles mit unserer Feder eigentlich ergänzen, mit unserer Feder. Voilà, voilà. Und dann würden wir uns wieder in den Kampf machen gegen die liebe Milady. Von vorne. Aha. Nein, da sind wir schon gewesen, da kommen wir nicht durch. Sondern wir müssten jetzt eigentlich an dem Teil da vorbei. Den kennen wir ja schon. Hat der eigentlich noch etwas zu erzählen? Ah nein, das ist nur eine. Ich dachte, haben wir vielleicht einmal so eine Statue, die uns etwas zu erzählen hat, aber wir haben sie einfach kaputt gemacht. So, da kommen wir ja nicht weiter. Da oben durch sind wir noch nicht gegangen. Bedeutet, wir müssen jetzt schauen, wie wir da den Weg drauf kommen. Aber das sollte ja eigentlich kein Problem darstellen. Genau, dann müssten wir von da aus rauf. Okay, und so befinden wir uns. Keine Karte für dieses Gebiet. Ist das in dem Fall ein komplett neues Gebiet, oder wie? Okay. Es ist halt eher die Frage, ob wir da trotzdem noch rumschauen oder ob wir sagen, hey nein, wir haben keine Karte, das ist nichts für uns, das ist ein neues Gebiet. Ah, ich schaue es mir jetzt trotzdem mal ganz kurz an. Man weiss ja nicht, ob man vielleicht irgendetwas Spezielles findet. Und sonst wissen wir ja, wo es lang geht, zum Zurückkommen. So, la. Nein, da komme ich eben nicht durch. Wir können nicht gerade gumpen, wir können nur so Kurven machen. Also dort durch würde es für uns nicht weitergehen. Der einzige Weg wäre da oben durch, da würden wir nochmal ein paar Taler finden, aber wie es aussieht, wäre es das auch schon gewesen. Bedeutungsweise, wir müssen es wirklich versuchen, gegen den anderen Hollow Knight aufzunehmen. Oh Mann! Schiesst mich jetzt schon an! Ich sehe jetzt schon, wenn ich 100-mal stirb. Wenn ihr uns das freiwillig antun, dann würde ich sagen, sehen wir uns in der nächsten Folge wieder, wenn es heisst, eine kleine Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Dann stelle ich mich etwa 5, 6, 7, 8 Mal, 1000 Mal gegen den anderen Hollow Knight. Mal schauen, wie es rauskommt. Danke vielmals fürs Einschalten und ciao!